Guten Morgen zusammen oder guten Mittag oder wo dass du auch immer gerade dran bist, an welcher Tageszeit dass du das Video schaust. Ich weiss nicht, wie es du hast, also, oder ob du das auch kennst. Ich habe mich nicht so rasiert, bin nicht so, habe mich nicht wirklich aufgehakelt, ich bin auch ungeschminkt, wie du siehst. Oder ich weiss nicht, ob man es sieht, wahrscheinlich schon in diesem Licht. Ich schminke mich eigentlich auch nie. Aber egal, auf jeden Fall, ich bin unrasiert, hocke ich hier vor der Kamera und wage es, mit dir zu reden oder dir etwas zu sagen. Und ich finde eigentlich, es ist wichtig, dass wir Farbe bekennen. Dass wir echt sind, dass wir ehrlich sind. Weil, schau, Gott hat dich so geschaffen, wie du bist. Es geht nicht darum, dich zu gehen und einfach zu sagen, ja, pff, ich bin halt, wie ich bin, lass alles wachsen, wo es halt geht oder so, das sicher nicht. Aber bist doch, wer du bist und tu dich nicht die ganze Zeit verstellen oder so. Ich meine, Gott war so wichtig gewesen, dich zu erschaffen, dass er sogar gesagt hat, ich weiss, wie viel Haar das du auf dem Kopf hast. Ich meine, das ist mir jetzt momentan noch nicht so wichtig. Wenn dir mehr ausgehen, wird es dir vielleicht wichtiger, die Einzelnen zu zählen innerhalb von, also in der Dusche oder so. Aber momentan ist es das nicht. Und Gott ist es das so wichtig. Ihm ist es wichtig, dass du darfst leben. Ihm ist es wichtig, dass du eine Beziehung mit ihm darfst haben. Ihm ist es wichtig, dass du in dieser Wahrheit von ihm lebst. Und darum nimm dir Jesus als Beispiel. Er hat kein Blatt vor den Mund genommen. Er hat die Wahrheit gesagt. Und ich möchte dir einfach heute weitergeben, bis wie du bist, heb dich an Gott und gang ihm wirklich nach, gang dem Jesus nach, schau, was er gemacht hat, wie er war und was er auch gesagt hat, und lebe das so. Und versteck dich nicht irgendwo im Kämmerli. So wie das Beispiel, das Jesus hat gebracht mit dem Licht. Man stellt es nicht unter den Scheffel, man stellt es eben oben dran her, sodass es das ganze Haus erleuchtet. Und du bist so das Licht.